In diesem Video streckt einer die Nase ins Bild, gibt es keine Klingel, haben alle nichts zu tun, wird es orange, die Küchenrolle glücklich, jagen 4 Rücklichter den Berg hoch, muss es irgendwie kommen, wie es kommt, und schaut Dirk auf die Uhr. Hallo zusammen, hier ist Kai von Travel Camping Living, schön seid ihr wieder dabei. Wir sind spät dran und müssen los. Jungs, auf geht's! Wie ihr seht, sind wir schon unterwegs, geschäftlich eine Nacht gepennt und jetzt geht's ins Wochenende, in ein langes. Yeah! Aber erstmal heißt es jetzt 1,5 Stunden Autofahren, hoffentlich ohne Stau. Setzen wir den guten Zottel mal in Bewegung und hoffen, dass wir staufrei durchkommen. Ach so, und ganz vergessen zu sagen, wir fahren Richtung Bodensee. Oder habe ich das schon gesagt? Keine Ahnung. Treffen uns mit Timo und Avanti on Tour und sind jetzt 4 Tage unterwegs, denn ich habe morgen Freitag und am Montag frei. Freue mich. So viel zum Thema. Wir hoffen mal, dass kein Stau ist. 18 verdammte Minuten Verzögerung um Zürich. Co-Pilot, mach was, bitte. Super gemacht, Co-Pilot. Es läuft wieder. Kann man dich ja doch brauchen. Grenze. Was ist jetzt genau hier los? Das habe ich jetzt auch noch nicht gehabt. Heute klappt da gar nichts. Grüezi. Bitte? Nach Deutschland? Nach Deutschland, ja. Okay, fahren Sie die Umleitung, weil wir haben Verkehr. Alles klar. Dankeschön. Ciao. Ganze Grenzübergang ist vollgestopft mit LKWs. Jetzt müssen wir hier auch noch die Umleitung fahren. Wahrscheinlich über die grüne Grenze. Mal gucken. Ich fahre seit 2003 regelmäßig über die Grenze. Das habe ich jetzt auch noch nicht erlebt. Was treiben die hier wieder? Das wäre erledigt. Wir sind in Deutschland. Jetzt aber flott. Willkommen in Überlingen und ich bin echt froh, dass es nicht regnet. Unterwegs hat es mal ein bisschen getröpfelt. Die ganze Zeit sah es echt dunkel am Himmel aus in die Richtung, in die wir fuhren. Aber toi toi toi, trocken. Und jetzt sind wir da, Designschmiede. Und wir stellen uns mal in den Hof, wohin auch sonst. Denn wir sind hier in Timos Reich, da steht sein Van. Willkommen in der Designschmiede. Und jetzt gehen wir mal rein und gucken, wo sich der Bub versteckt. Gehen wir mal die Bub suchen. Und wir klingeln extra mal nicht, sondern schleichen uns an. Als erstes sehe ich eine Kamera. Als erstes sehe ich Sonja, aber das könnte schlimmer. Oh Gott. Das Schlimme sitzt um Jetzt die habe ich Ecke. schon gedacht, das Schlimme ist zu Hause geblieben, du kommst alleine. Das kannst du mal gerade vergessen, Aber mein Freund. nein, der Anders auch da. Servus Dirk. Grüß Gott. Sitzt um die Ecke. Julia. Hi. Hallo. Grüezi Sonja. Timo. Alte Hütte. Na, sitzt ihr hier schon gemütlich rum? Ja, wir warten ja nur auf einen. Echt? Auf wen? Ja, den Schweizer. Ja, der muss halt schwer arbeiten. Ne? Oh. Der Rest scheint es hier sehr gemütlich zu nehmen. Also, habe noch nie einen so schamlos lügen hören wie den da. Aber ich meine, das ist mir ja mittlerweile gewohnt von ihm. Ne? Sagt der da faul auf dem Sofa sitzt und Ja, Rumlümmeln. ich den konnte es ganzen mir Tag erlauben. wahrscheinlich nichts gemacht hat. Eine Gentleman Jack. Ey, das ist ein Mitbringsel für Timo. Timo, der alte Säufer, trinkt wieder den Jack alleine, oder was? Ja, Kann ja nicht sein. doch. Aber hast du noch irgendwas anderes zufällig? Ich hätte da noch ein kleines Spielzeug für dich. Ich habe noch Rum im Auto. Können wir ein bisschen rummachen? Rummachen, genau. Und wo hast du das? Wo habe ich das? Ich war jetzt so dreist und hab's ausgepackt und kontrolliert, damit du jetzt nicht enttäuscht bist. Da bin ich ja mal gespannt. Ja, komm, wir gehen in den Spielraum. Ui! Den schenkst du mir, oder? Schenken, hallo? Seht ihr das? Wir steigen so ein bisschen um von Iohawk in Richtung Driveman. Und der ist schon mal richtig groß. Der ist riesig, wenn du mich fragst. Und das ist meiner oder deiner? Das ist deiner. Timo hatte mich auch rein und er hat ihn schon kaputt gemacht. Das war
ein Schieferstein, ein spitzer, so spitz war der. Und der hat sich halt durch den Reifen Und wie schnell bist du gefahren, als du da drauf gesprungen bist? knapp unter 5. Nein, das sagen wir jetzt nicht. 5. Edu hat an meinem Iohawk Schutzblech geschweißt. Ja? Hat er geil gemacht. Junger Vater, ist das ein geiles Ding. Ey, das ist ein Mörder. Trau mich gar nicht. Ja, und Timo macht meinen gleich mal kaputt. Statt dass er das mit seinem macht, zerstört er ihr meinen schon. Das will ich doch selber machen. Okay. 2 Sachen, die nervig sind. Einmal der Fahrer und was ist das zweite? Nein, das ist tatsächlich der Arretiermechanismus. Der muss man sich ein bisschen einfuchsen. Ja. Ja, und hier könnte man halt, warum macht man da so billige Plastikladekappen rauf, wenn da schon Gewinde ist, könnte man noch schöne Edelstahlkappe. Weil es aus China kommt. Da ist wieder einer Aber der Rest ist echt auf hohem Level am Rummaule. Hä? Perfektion. Also das Ding ist robust gebaut, hat keine Straßenzulassung und fährt ein bisschen schneller. Ich hoffe, dass er ein bisschen länger hält als mein Vorgänger. Wobei ich den behalte. Strom liegt an. Und jetzt das erste Mal anstellen. Frag mich bei dem Gimbal nicht. Muss auch auf Aufnahme drücken. Sehr gut. Sehr ungewohnt, mit dem Finger Gas zu geben. Ja, aber ich finde es besser als mit dem... Hammer. Ja, so heißen wir hier jetzt den Driveman in unserer Familie willkommen. Wir werden ihn heute, morgen, die Tage, die nächsten Wochen testen. Mal gucken, was er kann. Mal gucken, ob wir ihn kaputt kriegen. Und dann gibt es irgendwann mal ein eigenes Video dazu. Eins muss man ja festhalten. Bei Stil.de wird Qualität und Service groß geschrieben. Timo baut mir das Ding jetzt auseinander und trägt ihn mir zu Zottel, aber er ist ja auch eigentlich schuld, dass ich den überhaupt habe. Denn er hat mir damals den Link geschickt, dass es sowas Cooles überhaupt gibt. Jetzt muss er halt ein bisschen schuften. Du sollst hier nicht unterhalten, sondern schaffen. Wie lange kannst du den jetzt so halten? Hinten ist nämlich die Hecktürsicherung zu. So, Timo ist schuld, also tut dann rein und der passt jetzt nicht da rein. Zu lang. Scheiße. So lang. Ja, das Reifen abmontieren. Dann bleibt Zurückschicke. er hier. Zurückschicke, nix da. Bleibt hier. Passt. Schweig, geht auch. Jo, wir befestigen ihn noch. Super, Dankeschön Timo. Gerne. Gezahlt habe ich ihn schon. Jo. Iohawk verschafft. Nicht ganz einfach, er ist ein bisschen größer. Da muss ich noch mal ein bisschen dran feilen zukünftig, dass er besser reingeht. Driveman, genau, sage ich doch. So sieht das hier aus. 4 Leute, die es besser wissen. Will noch jemand gerne meine Grammatik verbessern? Ja, aufsitzen hieß es und der andere hat noch nicht mal seinen Roller eingepackt. Sein Driveman. Denk an deine Filztaschen. Oh, Filztaschen. Wie fährt man jetzt so? Ich krieg noch ein paar mehr Filztaschen, dass ich noch mehr irgendwo hin verschaffen kann. Das Coole ist nämlich, die sind tiefer. Wow, fuck, geil! Alter! Das ist ja mal absolutes High-End. Bis wie viel km/h hält es? Habe ich noch nicht ganz ausgetestet, aber 90 glaube ich so. 90, dann kann ich ihn jetzt dran lassen, oder? Viel Ja. schneller fahren wir nicht. Das sind nur Landstraßen. Jetzt auch schon den Grill mit der Kohle außen ranhängen. Das, Neulich hat mal einer geschrieben, das seien auch schöne Blumentöpfe für außen. Ja. So als Zierde. Rundum mit Geranien dran. Müssen halt sturmfest sein. das gehört so, das ist ein Special Feature. Dirk, das ist nichts für dich, du bist später nicht mehr magnetisch. Ja, doch, vorne schon. Natürlich, an der Tür bin ich immer noch magnetisch. Ne, die bauen die Autos ab Zukunft ohne Magnet in Zeit. Besonders deinen. Das ist Blech. Pappe, alles Pappe. So, jetzt wird hier der nächste Driveman verschafft. Na, geht das? Ja.
Scheiße, der ist viel schneller als ich. Für die, die sich fragen, ob Timos Funzel vorne noch funktioniert, Frage beantwortet, oder? Da meine blöde GoPro mal wieder nicht will, wird halt jetzt aus der Hand gefilmt. Immer das gleiche mit dem Scheißding. Hallo GoPro, willkommen zurück bei den aktiven Kameras. Wir fahren jetzt eine Viertelstunde zu einem Platz, wo wir es uns gemütlich machen können. So ein bisschen sputen müssen wir uns jetzt schon. Es ist gleich 8:30 und man kennt ja Dirk, 10 Uhr will der ins Nest und wir haben noch nichts gegessen, also müssen wir uns jetzt ranhalten. Junger Vater, Killersteigung mit Sonnenuntergang, herrlich, 11 Grad und jetzt geht's rechts ums Eck. Das kriegen wir hin mit vollem Lenkeinschlag und weiterhin trocken. Dann noch ein bisschen Schleichweg. Und wir sind da und wie ihr seht, wer schon länger dabei ist, erkennt, ich war hier mit Kollege Timo schon mal. Da wären wir raus aus der warmen Hütte und rein in die Kälte. Und wenn wir mal ganz kurz hier die Hügel hochgehen, sehen wir noch die letzten Reste eines wahrscheinlich sehr schönen Sonnenuntergangs, den wir verpasst haben, weil wir in Zürich im Stau standen. Und das ist jetzt unser Camp und ich glaube, ich ziehe mir mal ein bisschen mehr an. Es ist nämlich tatsächlich so ein ganz klein bisschen frisch. Und mein Shirt passt gut zur Umgebung, oder? Grün auf grün. Huch. 2 Dinge können jetzt nicht warten. Das erste, den Driveman rausgeholt. Und das zweite ist natürlich Dirk mit seinem Killergrill. Den größten, den er überhaupt gefunden hat. Und das Fennec High Fire. Ja. Also ich hab so Zeug dabei, um Feuer zu entzünden. Ja, eigentlich haben wir das auch. Das nennt sich Feuerzeug. Der ist auch voll. Ah, Feuerzeug heißt aber das. Man braucht halt einen Timo, dass das läuft. Ja. Ups ist nie gut. Ja, ich muss sagen, ich bin froh, dass ich mich für die andere entschieden habe. Das ist schön, aber das andere mit Grillmöglichkeit ist mir... Ne, man muss beides haben. Nee. Doch. Aber ich fahre jetzt mit 3 Grills hier durch die Gegend, ne? Ich glaube, das reicht, oder? Ja, und was kommt raus am Ende? Schwarze Wurst. Super. Ich weiß schon, wer heute Abend keine bekommt. Ich habe meine eigenen. Das ist das Einzige, was ich an Essen dabei habe und M&M's. Gut, okay. Nürnberger und M&M's. Scooter? Dann geht ihr mal Scooter. Solange das Feuer hier vor sich hin anfängt zu brennen, meint Timo, wir sollten mal eine Runde fahren. Machen wir das mal. Aber ich mache das erstmal ohne Kamera. Ich will mich erstmal an das Ding gewöhnen. Außerdem ist schon ein bisschen dunkel werdend. Da kommen mit der GoPro oder mit der DJI keine gescheiten Aufnahmen mehr zusammen. Und das riesige Ding kann er benehmen. So gut, weil ihr es seid. Ich nehme die kleine Kamera noch mit. Aber beschwert euch nicht über die miesen Bilder, denn wir müssen jetzt erst beeilen. Es wird dunkel. Ja, nach den ersten Metern mit viel Power. 2000 Watt hat das Ding. Grinsen im Gesicht, macht echt Spaß. Und jetzt haben wir mal eine kleine Herausforderung für den Driveman. Offroad. Er geht so ein bisschen Offroad, leichte Bergluft. Und will Timo das mal kurz probieren. Jetzt bin ich mal gespannt. Aber das könnte eine Nummer zu übel sein. Aber es, ja. Er ist ziemlich weit hochgekommen. Ich glaube einfach, du bist zu schwer. Und das, was da gerade blinkt, ist Bremslicht. Also ihr seht schon, der hat Dampf. Ein normaler Scooter mit 500 Watt und nur Hinterradantrieb. Wäre da jetzt nicht hochgekommen, aber Allradantrieb hilft da halt schon ein bisschen. Und natürlich eine ordentliche Federung. Ich habe den Eindruck, der Driveman ist gerade sehr weich eingestellt. Ist mir fast ein bisschen zu weich für Schotter und Asphalt, weil er doch so ein bisschen schwankt wie ein Boot, aber da kann man vielleicht noch ein bisschen Abhilfe schaffen und den härter machen. Aber es macht sau Spaß. Und Berghochfahren macht plötzlich richtig Spaß, deswegen fahren wir weiter berghoch. Hier seht ihr jetzt vielleicht, was ich meine mit sehr weich eingestellt. Die Federung gibt nach wie Sau. Ja, man könnte sagen, das war eine lustige Tour. Ich habe so ein leichtes Grinsen im Gesicht. Und während wir richtig Spaß hatten jetzt, kümmert sich hier einer schon wieder um schwarze Würstli. Oh Gott, es gibt schwarze Sticks oder was? Das Feuer brennt. Oh, Licht. Hallo. Noch mehr Licht. Ich brauche gar nicht so viel Licht, Jungs. Döschen Bier? Döschen.
Ja, ich hab doch von diesem leckeren Bockbier. Oh ja, da sagen wir mal nicht nein, ne? Auch wenn es Dosen sind und ich eigentlich nicht gerne aus Dosen trinke, aber das sage ich jetzt nicht. Das sieht top aus. Ich glaube, Dirk ist gar kein Schwarzgriller mehr. Er ist einfach ein Schwarzseher. Vielleicht seid ihr einfach auch nur alle arschig zu mir. Nee, wir sind gerade Adrenalin gehypt, sorry. Wir sind ja eigentlich gar nicht so. Doch. Wir haben dich jetzt hier auch ganz fies allein gelassen, das war nicht nett von uns. Aber das bist du gewohnt, dass wir nicht nett sind, von daher. Ich hatte ja ihm angekündigt, wir sind diesmal nett, aber da hat er gesagt, bloß nett. Kommt er gar nicht mit klar. Nee, da kann ich nicht mit. Kann ich nicht mitleben. Feuer brennt schön und der Grill macht sich gut, leichter Wind, zieht super. Und heute Abend gibt es keine schwarzen Würste. Wohingegen das ein bisschen lahm aussieht hier, irgendwie kein Zischen, kein gar nichts, nur dann immer Farb, also weiß ja nicht, wo das hinführt. Ja, entweder ist es euch zu schwarz, jetzt ist es euch nicht schwarz genug. Also Das Dosenbier steht auf auf der deinem Vanlet-Treppe. Ich finde es schön, dass Dirk jetzt immer Licht macht. Hast du gut geschüttelt? hast du kein Licht mehr? Ja, da musst du vorsichtig sein, die ist extrem geschüttelt. Ist ja, glaub ich, Extrem geschüttelt, dann machen wir das in Dirks Richtung Nein! auf. Geh weg. So, völlig magisch kam noch ein Tisch und das Essen. Und es sieht richtig gut aus. Guckt euch das mal an. Ich bin enttäuscht. Die einen essen im Stehen und die alten Säcke haben sich schon mal einen Stuhl geholt, weil es ist doch ein bisschen bequemer. Dankeschön, Dirk, fürs Grillen und für den Stick. Was für ein Stick? Ach, den Stick. Kannst du sagen, hä? Das ist doch noch ein USB-Stick von mir, oder was? Fällt uns auch nichts mehr zu ein, ne? Ja, und das ist dann wohl der bequemste Stuhl der ganzen Region. Hallo? Wer hat gerade geschrien, er braucht keinen Stuhl? Ich brauche auch keinen Stuhl. Was war mit der Beilage? Den Stuhl. Ja, die steht noch am Herd. Aber der ist geil, das ist nämlich schön gepolstert. Von welchem Hersteller ist der? Outwell. Outwell, von denen habe ich auch irgendwas. Das ging Auch kaputt. diesen Doppelstuhl, ne? Ja, genau, das ist genau das gleiche. Die Couch. Und der ist schön gepolstert und nicht so kalt. Kann man essen? Ja. Ich warte mal noch 3 Minuten, wenn er bis dahin nicht tot umgefallen ist, glaube ich's. Die Sticks hat Sonja gemacht, also Vorsicht. Dann warte ich lieber 5 Minuten. Schatz? Die Essenszufuhr läuft. Fantastisch lecker. Sonja hat noch einen leckeren. Was ist das? Genau, Auflauf gemacht mit Spätzle und so. Richtig schwäbisch. Sehr fein. Hinter mir versteckt sich, glaube ich, Dirk. Mal sehen, was er wieder treibt. Aber es ist unheimlich. Ich spüre so ein Messer im Rücken. Wir sind ja dafür bekannt, dass wir kein Alkohol trinken, Und kein Campingverhalten zeigen? kein Campingverhalten zeigen und auch Süßkram gar nicht mögen. Nee, du sowieso nicht. Ich esse das ja gar nicht mehr. Und einer latscht halt mal einfach durchs Bild. Das kennen wir ja auch. Jetzt wird das Ganze gemütlich, rund ums Lagerfeuer. Bierflasche mit Holz aufmachen, auch nicht ganz dumm. Wer mag denn was Gutes aus Kuba? Ja, Ja, lauf ruhig weiter durchs Bild. Aus Kuba. Aus Kuba. Zigarillos. Ich rauche nicht mehr. Nee, Das du hier musst es ist- ja auch so schon. Das hier ist besser als jeder Zigarillo. Ich bin ja mittlerweile fast komplett vom Whisky auf den Rum. Ne? Also Whisky war mir sympathischer. Ich komme jetzt eigentlich so auf den Whisky. Ja, du hängst halt deiner Zeit immer hinterher. Nee, dir. ich bin meiner Zeit weit voraus. Du trinkst weder das eine noch das andere. Nee, ich trinke rum. Ja, ich weiß, aber ich trinke rum. So, immer. Also. Trinkst du keinen Whisky? Ist das Whisky? Ernsthaft nicht? Wusste ich nicht. Ja. Nee, rum. Okay, sorry. Verpeilt hier. Ja, verschenken Komm vor der Kiste. Hallo, wir trinken rum. Was trinken wir denn jetzt? Rum. Ich denke Whisky. Kannst du jetzt auch noch rum? Du musst noch fahren? Ah, du brauchst den runterrollen Man lassen. muss allerdings dann hier sowas dabei essen, weil das... Ich wollte gerade sagen, da bin ich auch vorsichtig. Das muss man noch bei so essen. cool. Oh, die hatte ich neulich auch. Die sind gut. Die sind gut, ne? Lidl. So, Prost. Ja. Nicht verschütten. Trinke ich jetzt nicht allein. Jetzt guckt euch Prost. die an. Trinken einfach alleine ohne uns. Was heißt uns? Wenn du solche Freunde hast, kannst du auch noch ausgehen. Ich kann den jetzt so nicht in einem. Das ist gut. Ja, kann's nicht in einem, jö, wie süß. Weder den Muffin noch den Rum. Muss mal genießen. Hi, hi, hi. Ja, latsch ruhig durchs Bild. Ich trinke ja eigentlich nicht. Habe vorhin schon gesagt, aber jetzt werde ich hier genötigt.
Rum zu trinken. Ich habe noch nie Rum pur getrunken. Ich habe Rum-Kugeln gegessen, ich habe Rum gemacht, aber Rum getrunken, pur. Premiere. Ich meine, er riecht wie im Herrenpudding. Das ist ein sehr angenehmer Geruch. Aber meistens schmeckt Rum nicht so, wie er riecht. Aber Der schmeckt super. stimmt, gar nicht so schlimm. Also, Jens, besser als dein Whisky letztes Wochenende. Definitiv. Prost. Ja, komm. Ja. Und ich kann das Ding auch leer machen. Wie oft habe ich das schon gesagt? Da hocken wir. Aber eigentlich ist es eher gerade da hocken sie. Denn ich habe mal Dirk dazu genötigt, sich auf meinen Stuhl zu setzen, um zu gucken, wie warm das schön an den Füßen ist. Oh je, der Bub. Oh je. Ja. Ist schon 10 Uhr. Ja, es ist schon spät. Für meine Verhältnisse. Ist schon Was haben wir denn? später als 10. Ich kann es nicht sehen. Scheiß Alter, hä? Oh, 5 vor 11. Nein! Ich Oh aber. Gott! Steh auf, renn! Schatz, Ab du ins bist im Bett! Du musst Oh ins Gott. Bett. Ich muss noch. Also Timo, ich sehe uns hier nachher schon zu zweit sitzen. Aber Oder leise, zu wenn ich dritt da- mit Sonja. Aber weil leise, Dirk wenn ich da pennen hinten geht. liege. Nee, da fangen wir dann an zu singen. Ja. 5 vor 11. Da hole ich die JBL raus. JBL, dann kommen wir. Nee, die Und hab das ich da Feuer liegen, macht ne? wieder richtig schön warm, auch an den Haxen. Das ist einfach geil, wenn das so hochgebaut ist. Ich habe richtig schöne warme Beine. Das Ding für 1000 Euro? So ein Gimbal ist praktisch, ja. Ja, ja, wer wollte denn keinen haben? Nee, wer hat lang drüber nachgedacht, sich ein Gimbal Ja, zu ja, kaufen? und dann hatte ich Und dann einen. hat einer sich einen gekauft und habe ich gesagt, also wenn mein Vorbild und Idol Dirk das macht, muss ich mir auch eins kaufen. Ja, jetzt verschütte ich noch den verschüttet noch Rum. den teuren Aua. rum. Ah, heiß. Das ist hier. Eigentlich wollte ich was ganz anderes sagen, das habe ich vergessen. Prost. Prost. Prost! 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 Jung! Ist das mal. Cheerio! Jetzt weiß ich wieder, was ich sagen wollte. Rumschmeckt. Es ist 11:30 und Dirk sitzt noch am Feuer. Tu mal weg. Was ist denn los? Boah, das ist eklig. Ach, jetzt hört doch auf! Ihr glaubt nicht, was hier abgeht. Erstens haben wir immer noch Feuer. Zweitens ist Dirk immer noch am Feuer. Es ist aber mittlerweile schon 1 Uhr. 1 Uhr nachts und ich bin immer noch hier. Wir haben mittlerweile irgendwie eine Lichterkette. Wir wissen auch nicht genau, wo die jetzt herkommt. Und wir haben einen geilen, jetzt sage ich auch schon Grill, ne? Eine geile Feuerschale von Fennec? Nee, von Powered by Steel.de. Powered by Genau. Steel.de. Ne, die ist echt geil. Also, Wenn Dirk sogar bis 1 Uhr am Feuer sitzen bleibt, dann muss das Ding warm geben. Ansonsten wäre naja, er es nämlich ist schon kein lange im Schnee Bett. hier, also von daher. Ja, aber es ist schon ein bisschen frisch. Also so weg am Feuer, ich friere jetzt leicht. Ah, ich gehe auch gleich ins Bett, ich trinke noch ein Bier. Wo ist denn jetzt eigentlich der Rum? Die da am Tisch. Also es gibt auch noch Rum. Wer Rum will, Rum machen, rumlaufen, rumtrinken, wäre hier richtig. Und die Rumflasche ist, ups, Ist die leer? Ja. Scheiße. Holy Das crap. gekauft. Aber war gut, dass ich sie noch geholt habe. Ja, sonst wären wir jetzt noch nüchtern. Das wäre nicht auszuhalten. Nee, das ist mit dir auch nicht auszuhalten. Der Sensenmann ist auch am Start, hat vorhin schon keinen Baum gefällt. Er hat keinen gefunden. Nein, alles im Lot hier, alle nüchtern. Die Rumflasche war schon leer, als wir hier ankamen. Und wir stoßen jetzt noch mal an und gehen dann irgendwann mal ins Du siehst Bett auch nicht mehr nüchtern oder aus. so. Ich glaube, ich bin der nüchternste hier. Ich bin sowieso immer nüchtern. Ich bin ein sehr kalter und nüchterner Mensch. Das ist immer so geil, wenn du dann Kommentare kriegst oder Mails kriegst, ob ich die Handynummer von Kai hätte. Ja. Ich sage, natürlich habe ich die. Ja, nein, ich gebe sie nicht weiter. Und wenn das 076 Vorwahl +41 Schweiz.
Mit Millionen auf dem Konto. Ja, am besten. Und entweder kurz vor Herzinfarkt. Die dann. Der Fuß ist quasi bestellt. Leute, also das taugt jetzt nicht mal für die Outtakes. Das wird im Archiv verschwinden. Hey, Vorsicht. Oh, jetzt verschüttet du den noch. Nee, wieso bestellt? Wo ist er? Ach, hast du ihn voll gemacht? Ja, a little bit. A little bit voll gemacht. Ich wusste, dass das heute Abend so endet. Wieso ist deine eigentlich nicht so voll? Weil Ich den ganz vollen hatte. Oh. the bottle was empty. Oh, what the shit. Prost. Ich kann nicht an. Ups, ich verliere schon. Zum Wohl, Junge. He's Zum drinking. Zum Oh. Wohl. Cheerio. Yes. Also das war jetzt definitiv der letzte. Also auch leer. Gott sei Dank. Darf ich dir das mal geben? Und eins muss man sagen. Er wird nicht besser. Boah. Lecker. Also dieser Grill. Echt grusig. Leute, wisst ihr eigentlich, wie viel Uhr es jetzt ist? 2 Uhr. Und der da im roten Bereich steht, das ist Dirk. Der hat bis 2 Uhr durchgehalten. Und es hat Spaß gemacht. Ich ziehe ganz groß den Hut. Den er und nicht anhat. Eben, ich habe aber eine Lampe an, dann Eine seht Mütze. ihr nämlich auch was. Oh, mach mal Dirk. die Lampe aus. Danke fürs Dabeisein heute. Ja, es geht ja, du hast mich ja morgen noch und ab Morgen morgen noch, noch, übermorgen noch und noch ein paar Montag Tage noch. an der Backe. Also komm gut nach Haus. Wir Schlaf kommen schön. gut nach Hause, wir sehen uns morgen früh. Ja, Frühstück bei euch, ich habe nichts dabei. Ja, Frühstück bei uns, klar, wie immer. 7 Uhr? 7 Uhr, Nee, nicht so früh. das habt ihr gehört. Passen Sie mal sehen. Tschüss. Ja, wir sehen, wir hören, wir lesen Wir uns. sehen, hören und schreiben uns. War das Dirk, so mein- schlaf gut. Jo. Lass einfach alles stehen. Ich lass alles das stehen. kommt nicht weg. Wir können ja auch reingehen gleich. Zu zweit Döner. Wir sind ja getestet. Corona-Test. Approved. Ja, und ich hab's gehabt. Ich bin sowieso safe. Yeah. Was machen wir jetzt mit dem Feuer, Kopfverdammt? Das geht gleich aus. Scheiße. Außer wir fällen einen Baum. Sowas macht man ja nicht, ne? Ach so, stimmt. Aber wir können ja mal die Kamera ausmachen. Ja. So, liebe Leute, das war's für heute Nacht. Alle im Bett. Auch wir gehen jetzt mal Richtung Zottel und schlafen. Und da gucken wir an, wer da noch rausguckt. Nachts um 2:30 sind die auch noch wach. Die schicken wir jetzt mal ins Bett. Oh, und der Driveman sollte auch noch irgendwie zurück in Zottel. Ich mach das mal. Jetzt muss es schnell gehen, denn der Akku ist so gut wie alle. Ich schnapp mir die Kollegen. Jungs, auf geht's! Vorbei mit rausgucken. Wir gehen mal pennen, wünschen euch eine gute Nacht, sagen bis morgen. Lasst einen Daumen hoch da, wenn es gefallen hat. Abonniert unseren Kanal, wenn ihr mehr von uns sehen möchtet. Und wir gehen jetzt mal schlafen. Wünschen euch eine gute Nacht. Ciao zusammen. So Jungs, jetzt ist vorbei mit lustig. Es ist 2:30. Oh, ich bin leicht müde. Und ihr sicherlich auch. Ja, so ist das halt mit Spielzeug, ne? Jetzt willst du gerade filmen, fängt der andere an zu labern, es war die ganze Zeit ruhig. Entschuldigung. Wir fahren jetzt eine Viertelstunde zu einem Platz, wo wir es gemütlich machen können. Leute, das glaubt ihr jetzt nicht. Wisst ihr, wie viel Uhr es ist? Es ist fucking 2 Uhr. Oh ne, fucking darf ich nicht sagen. Leute, wisst ihr eigentlich, wie viel Uhr es jetzt ist? 2 Uhr.